Lieblingsfarbe? Grau. Aber nicht so grau, mehr grün-grau. Ins bräunliche. Eine Art braun-grau mit grün. Ein braun-grün-grau. Braun-grün-grau. Es schadet auch nichts, wenn es ein bisschen ins bläuliche hinüberspielt. Hauptsache es ist grau. Danke. Braun-grau. Vielen Dank, Herr Blöhmann. Es könnte auch etwas rot mit anklingen. Das genügt, Herr Blöhmann. Ein braun-rot, aber im ganzen grau. Ja, ja. Also ein grünlich-blaues braun-rot-grau.